Es gibt etwas, was ich mir wirklich immer regelmäßig schreibe, und zwar fragen die mich ständig, ob ich mal mehr kann zeigen von meinem Studium. Und darum habe ich gedacht, dass ich heute mal für einen Tag mitnehme. Wir haben momentan gerade ein Klassenprojekt als Modul. Wir haben schon vor ein paar Wochen die Grundidee mit der ganzen Klasse zusammen überlegt. Und nachher haben wir uns so ein bisschen selber eingeteilt, wo wir helfen wollen. Also die einen machen das Konzept, die anderen filmen das Ganze, andere schneiden es. Und ich habe mich beim Konzept eingeteilt. Sprich, ich habe mit zwei anderen Leuten die Idee überlegt, das Ganze konzeptioniert und am Schluss ein Skript geschrieben. Und heute ist der erste Drehtag, wo einfach unsere Idee real wird. Es wird nämlich eine News-Show, die in den 60er Jahren gedreht wurde, ist, aber mit den News von 2025. Heisst, der Nachrichtenmoderator, der aus den 60er Jahren ist, wird absolut durchdrehen mit den News, die er bekommt. Ja, der Dreh war ein Wrap gewesen, wir sind etwa um 1 fertig gewesen und dann habe ich kurz heimgehen, weil ich eine Kooperation aufnehmen. Dann habe ich noch kurz was gegessen und danach bin ich direkt wieder in die Schule. Weil wir sind ein bisschen im Verzug gewesen und wir vom Konzept haben noch einen Teil vom Skript fertig schreiben. Ich sage ehrlich, wir sind jetzt schon ein paar Wochen an dem Skript und ich mag einfach nicht mehr. Unsere Kreativität ist wirklich am Boden. Ja, ich bin dann um 8:30 heimgegangen und habe die anderen im Stich lassen, weil ich die Kooperation dann auch noch schneiden. Bis etwa um 2 Uhr am Morgen und dann bin ich absolut tot ins Bett gegangen.